Grüezi mitenand, herzlich willkommen zu einer Episode Spridey Fox. Fireworks. Bum, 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 genau. Mit dabei sind wie immer ich, der Jaco und der Knot. Ja, grüezi miteinander. Ist alles okay? Ja, ist tipptopp. Wo ist echt der Schulte? Weiß auch nicht. Oh, da! Voll die Fresse aufgeschlagen. Grüezi Schulti. Wie geht's? Ist gut? Super. Geht's gut? Gut, ja. Schön. Du, ich habe nicht gedacht, wir könnten die Sicher da noch sprengen. Die braucht eh niemand mehr. Bumm. Was meinst du? Sprengt es die echt so richtig weg? Ja. Obacht! Wow! Schön. Hey, Spektakel pur mit der Spridey Fox. Und der Schulti hat wieder einen Vulkan angezündet. Fireworks from the Schulti. Oh, die Schmeier kommt. Bei mir nicht. Schmeier, die Schmeier Ja, wollen an meine machen wir Eier. ein schönes Chäppli. Ein Blödschäppli. Ein schönes Chäppli. Ein schwüles Schäppli. Ja, dann mach mal. Knot, lass uns einen Stand machen. Einen Stand, okay. Steig Ja. mal ein. Ja, der Schulti ist uns, glaube ich, am Einladen. Ja, sollte kommen. Oh. Schön gewesen. Schön gewesen. Whee. Hui. Oh. Das hure Chromauto, das gefällt mir aber irgendwie. Geil, ne? Also es hat mir gefallen, bevor es du zerstört hast. Einladungen sind draussen. Ja, Gibt's komme ein gern. neues? Danke, dass du mir die Chance gibst. Bitte. Wird heruntergeladen. Leck die Munition, du, die kostet. Ich gebe einfach zu viel Stutz aus, ey. Es wird immer weniger. Ich bin jetzt gleich unter 100'000. Scheiße, ey. Ja. Dabei hätte ich mir so gerne das Al Capone Auto gekauft. Ja, ich überlege, ich könnte ein anderes Auto verkaufen. Ah, ja, klar. Ja, ich habe jetzt eins verkauft. So, wie weit müssen wir da fahren? 5 Kilometer. 5 Kilometer, kein Problem. Wo ist der Schild? Ah, der ist noch dort hinten. Was machst du? Sollen wir fahren oder? Schulte, willst du mitkommen oder willst du selber fahren? Ja, ich habe mal ein Auto gesucht. Okay, dann fahren wir mal. Leck, ey, die Reflexionen da, ey. Es wird alles hure geil reflektiert, hä? Mhm. Du kannst ja mal vorlesen, was seit dem Job. Oh. Ah, der Schulte hat doch wollen vorlesen oder so. Aha. Ja, ich muss fahren, das ist das Billige Ausrede. Problem. Hey, leck, ey, das PS3 das alles kann ausrechnen. Die Reflexionen da, ey. Grandios. Da geht der einen ab, ey. Da siehst du die ganze Map im Auto gespiegelt. Ja, aber Item. dich selber siehst du, glaube ich, nicht. Ah, was, wenn ich da in der Stube hocke? Ja. Ja, stimmt. Ah. Ah. Also. Ich lese vor. Mhm. Explosiver Job. Irgendwie kommt mir der Hure bekannt vor. Also, bei ein paar Nachforschungen im Internet bin ich auf etwas Interessantes gestoßen. Eine Crew plant, Sprengstoff aus dem Davis Quartz Steinbruch für einen Banküberfall zu klauen. Was mich auf eine tolle Idee gebracht hat. Warum machen wir das nicht und schalten die Crew dabei gleich aus? Sie haben wahrscheinlich Scharfschützen, also halte die Augen offen. Liefere den Sprengstoff zum Lagerhaus. Ich bewahre ihn dort auf. Ja. Crew ausschalten und Sprengstoff liefern. Tönt gut. Mhm. Scharfschützen. Was müssen wir holen? Ein Auto irgendwie? Ist das gestanden? Habe ich so etwas gelesen? Was, das Auto? Ah, Transporter. Aha, Einfach ah, Transporter okay. mit dem Sprengstoff müssen wir holen. Ja. Und dabei noch die Gang ausschalten. Ah, No problemo. Davids Nächste Quarzsteinbruch. Ja, keine Sache. Oh. Wir müssen noch ein bisschen Ausschau. Nein, noch. Ja, 300 Meter. So, Hey, siehst du, stopp mal, stopp, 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 stopp. Schau mal rechts. Hat es irgend so einen Hund? Oder was ist das? Ein Hund. Ah! Wollen wir schnell schauen, bis der. Ja, geh schnell schauen, weil eventuell könnte das Monsieur zukünftige Arschspreng-Ansage geben. Ah, das ist der Dino. Ist das ein Dino? Der Ah, Dino. das ist der, ja, genau. Ja, der kommt auch noch dran, ja. Gefällt Der hat den mir, Arsch, ja? Ja, genau. Ja. Gut, also dann müssen wir uns die Position merken da. Ich schau mal, wo wir Ah, da das sind. ist Das ist da. nämlich der Osten. Da jetzt irgendwie eine Ja, das sind unterirdische. schon, ja. Im Osten Ja. ist es ja eh am Boston. Juhu. Da müssen wir wirklich mal Achtung, das sind durchfahren. schon. Gsi. Oh. So, Bam, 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 bam. Ja, ich fahr mal weiter. Hä? Oh, ich So. bin tot fast. Also, ah, da müssen wir. Aha. Das finde ich aber hure geil. Ah, da unten sind so Assholes, hm? Wer ist jetzt der Transporter geholt? Ah, Thomas, hä? Ja, ich tu mal da ein bisschen snipern. Auf die Typen da unten. Die sind hure hässig. Ja. Oh, die bringen die schier um. Ja. Die sind hure scheiße drauf. Schnippis. Oh. Mit denen ist nicht gut Kirschen essen. So, Stimmt den immer wieder Transporter auf. sehe ich. Giftige Sieche. Nee, du ey. Oh. Oh, der, jetzt an, jetzt an. Komm, steh auf. Schnäbikopf. Oh. Ich glaube, der Schulti hat ihn gehabt. Ich habe das Gefühl, ich bin noch nie da hinten gewesen. Kann das sein? Nein, das ist falsch. Also ich sehe den Transporter, aber irgendwie. Ah, Oh, dort oben Scheiße. sind sie. Oh, Scheiße, du. Mhm. Wo sind sie denn auch? Hast du jetzt schon alle ausgeschaltet? Wo sind ihr? Aha, ist Ja, noch wir sind immer noch da vorne. Aber Nein, Ja, da hinten sind glaube ich alle. der hat mich erwischt. Hat es zwei Transporter eigentlich? Ja, schon. Okay. Ah, da unten hat es noch. Oh, da hat es ein hure Band. So geil. Kannst du dich da drauf hocken? Ich nehme mal einen, hä? Ich gehe mal auf das Band auf. Haben wir noch das Teamleben? Nein, Nein, jetzt nicht mehr. Ah, scheiße. leider Darf ich gleich? nicht. Ja. Auf ein Band? Ja, gang nur auf das Band, wenn dir das Spass macht. Ja, das macht irgendwie nichts. Oh. Das ist ein hure der Pleasure. Geh doch auf das Band, du Schnabbi. Wolltest du mitkommen, Koller? Ja. Ja. Ich komme dann ein anderes Mal zu dem Band zurück. Mhm. Das ist aber Oh, da faszinierend. kommen sie schon. Oder? Oh ja. Ah. Oh je. Wow, das sind Ohren viel. Wow, no. Oh shit, ich sterbe so Oh. gerade. Ich auch. Ich steige aus. Scheiße. Transporter hängen fest. Oh, ich gehe zurück aufs Band. So, Deli. Wo sind der Bastardos? Hey, das ist jetzt aber. Das ist jetzt aber irgendwie noch eine geile Mission. Ja, schon. Was ist die? Level wie viel? Oh, da kommt schon der nächste. Oh, hab ich gar nicht geschaut. Schön gewesen. Ja, und dort einer kommt nochmal einer. Du, welches Level ist das? 30 oder so, glaube Ist noch recht attraktiv für Level 30. ich. Ja, schon. Irgendwie kannst du nicht so auf das gehen, hä? Nein. Ja, schön, ey. Ganz geil. Das macht Ja, richtig kommen den jetzt einfach noch Pleasure. mehr. Ja, jetzt ist, glaub, jetzt hat sich's ein bisschen beruhigt. Willst du da mitkommen? Ja, gern. Das Barriere wieder geflickt, hä? Jetzt ist schnell gegangen. Ja, da. Bei der hätten wir auch können urglitschen. Hä? Vielleicht. Die Barriere. Haben sich sicher weggenommen, die Hurenglitsch. Ja, ich weiss. Aha. Aber die öffentlichen Dienste, die sind schon schnell. 5 Kilometer, wenn du das Transporterrennen machen. Nein, geht glaub nicht. Meinst du, es geht? Ah, ja, ja. Die Ostküste. Also meistens weiter rauf als das Gefängnis komme ich nicht. Das ist eben schon noch interessant. Mhm. Eben eine Kiste an der Bucht oder irgend so etwas. Aha. Da ist auch da eine. Ah. Wieso bist du so schnell? Ja, Achtung, Aquaplaning, hä? Ja. Aquaplaning und da ist eine. Road Rage. Sorry. Ja. Jetzt sind wir im Scheiße. Ja. Tja, da muss er halt warten. Das ist ja voll Schlamm. Oh geil. Schaffen wir das? Ja, Ah, schau jetzt. Oh, schön. Ja, Schuld, jetzt ein Schwein gehabt, das hat riesen Minuspunkte bei uns Zuschauern. Thomas ist souverän im Gegenverkehr eingebogen. Geisterfahrer. Das ist eine geile Karre da. Ist das so ein Mercedes irgendetwas, ja? Ja. Kommt aber auch nicht vorwärts, hä? Oder was ist denn? Ja, der ist wirklich geil. Hey, ich habe schon ewig kein Auto mehr gepimpt, weil ich einfach keine Kohle mehr habe. Ja, das kostet schon viel. Ja, kannst du Red Load, kannst du voll pimpen. Ah, ja, stimmt. Ja, da muss ich wohl denen. No! Du, das ist rutschig, das Wasser, das ist ja nicht normal. Schulti, hast du ein Problem? Ja. Das heisst? Mit Feinden? Feindkontakt? Schier explodiert. Ja. Das oh, da hat ja Tribüne in dem Pferderennbahn. Schon. Ich bin jetzt wieder hinter euch. Hey, wir sind noch, ich bin noch nie beim Casino gewesen. Nicht? Nein, also durchgefahren schon, aber noch nie so zum Casino. Aha. Können wir auch mal machen. Mhm. Und die Pferderennbahn hat eine Tribüne rein dran, das habe ich auch nie gesehen. Okay. Könnten wir mal mit dem Fallschirm anfliegen? Ah ja, oh ja, genau. Ah, oh ja. Oh. Das war nämlich besonders easy gewesen. Jetzt haben wir ja alle wieder einen Fallschirm. Mhm. Oder? Ja, ja. Ich kann nicht schauen. Oh, scheiße. Schon wieder da, ne? Was ist das jetzt? Mhm. Wie hat die Mission jetzt geheißen? Oder heisst sie? Explosiver Job, oder so. Explosiver Job. Englisch Quarry Quarry. Ja. Leicester 30. Not bad. So. Ja, aber für eine 30er-Mission ist sie doch schon hure geil gewesen. Ja, schon. Ja, die Tiefen sind nicht schlecht. Es sind schon ein paar geile drunter gewesen. Wenn du denkst, die 70er-Mission, die wir das zweite gemacht haben, die ist hure lang gewesen. Ja, und auch irgendwie 65er haben wir doch auch schon eine hure scheiß Mission gemacht. Ja, schon. Vielleicht sind die Tiefen die Geilen, hä? Um die Leute bei Laune zu behalten. Ja. Je tiefer, desto besser. Ja gut. Dann gehen wir mal, ne? Jawohl. Oh. Schwein gehabt, du. So. Schöner gsi. Superb. Bis dann denn. Ein bisschen Geld. Gibt wenigstens wieder mal ein paar RPs. Mhm. Ah, so wenig Kills. Jetzt habe ich richtig Na, Lust sicher. auf ein Rennen. Quad-Klau. Oben rechts, Tiefflieger. unten links. Und Lasagne Secca lebt. Okay. Den habe ich auch noch nicht. Ah gut, das ist ein verifizierter. hä? Ja. Hoffentlich mal einen guten. Der ist toll. Finde deine Freunde. Ist das Landrennen schon, hä? Ich glaube. Bitte. Jawohl, du. Wenn Sportwagen. Oh, nein, kannst Mitten in der Stadt. Oh, nein. Ah, Verkehr. Auch sehr schön. Lasagne Secca lebt. So. Leguan Secca lebt. Bitte keine tunte Autos. Hä? Es gibt schon Tunti. Nein, bitte nicht. Kannst du im Fall einstellen. Was, dass es keine Tunte mehr gibt? Dass die nicht darfst nehmen. Ja, du hättest können einstellen, glaube ich, als Host, oder? Ja, der Schuld, ja. Ah, der Schuld. So. Ja, so. Mal. Ich habe endlich die Kusshand mal gesehen von mir. Oh nein, Shift jetzt echt beim Rennen schon, hä? Hm. Ist es GTA oder normal? Normal. Normal. So, jetzt ey. 2500 auf mich. Yeah, Das grösste run. Scheißauto genommen. Nein, der gleiche der Pimper die genommen. Das ist einfach unfair. Ich habe schon gesehen, bei mir hat es nicht gebracht. Ah, Messi schuld. Bitte. Das ist fair gewesen. Riesen Heckschleider habe ich genommen. Hure Siech, was ist denn für ein Rennen? Ist einfach Nein, wo ein fahr Säcke. denn ich? Leck, bin ich ein Schafsidiot, ey. Heute hat meine Dummheit ein neues Level erreicht. Wir haben es festgehalten. Nein. Ja, noch immerhin ins GTA, da kann ich noch ihn abknallen von ihm. Ja, genau. Scheissbäume. Ist dein Karren eigentlich schnell, Schulti? Nein. Nicht speziell. Ja, das ist doch eine hure Strecke. Ja. Ja, jetzt verreist er. Ja, ist wieder fair. Ja. Zuerst helfen wir Anstoß beim Start. Nein, ja, hilf mir jetzt. Ja, verreist. Wo klemmen wir jetzt denn da? Ah! Das ist eine trümmelige hure Strecke. Ich Wer hab hat die wieder die verifiziert? Lack gefallen. Mhm. Ja, stimmt. Du, aber die Dinger da, die Pneu, sind die neu? Nein, die hat schon immer gehabt. Ah schon. Ja, wir haben halt immer die blauen Mürli gehabt dort. Nein, verfistet. Leck, ich habe Heckschleudern, sondergleichen. Nein, jetzt mache ich den gleichen Fehler wieder. Leck, ich, das Kleinhirn komplett zur Sau. Ah. Hast du die Karte unten ausgeblendet? Ja, es ist weg. Weißt. Ah, schon, ja. Ich mache ein bisschen nach Ja, das Gefühl. ist natürlich. Ja, das ist ein bisschen schwieriger. Mhm. Das ist Hast du nicht nochmal Profi-Variante. die Bäume reinwählen genommen? Mal schauen. Yeah. Hure vorsichtig. Scheiß Kyrie. Nein, sorry, die Bremsen gehen auch nicht. Ah, Hey, hey, hey. Nein, ich bin aufgehängt. Wie schifft es doch gar nicht mehr. Nein! Kohler, musst mir helfen. Was ist? Bist du verklemmt? Ja, Bist du der Klemmer? dankeschön. Bitteschön. Das Ja, ist ich hänge immer noch Crew-Freundschaft. fest. Ja, jetzt kann ich nicht mehr bin noch zurück. schlimmer. Jetzt muss ich den Thomas noch aufholen. Mhm. Hey, nein! Kann man aufgeben? Na, Mamma mia. Ist das eine traurige Strecke? Nee, ja. Noch ein bisschen zeugeln, hä? Mhm. Neckisch. Schau, der Rolls Royce kommt auch noch. Edelschulti, ein edler Mann bist du. Da kommt er ins Ziel. Ah, Ah, hange geblieben. Scheiße. Zum Glück habe ich kein Geld gewettet. Wow. Ja, ich schon. Lecke, zweimal gleich. Nein. Ja. Ne? Gibt's Rang 75 noch irgendwelche Jobs? Nein, ich glaube nicht. Lass mich 75? schauen. Wir haben Mal jetzt eine geile zwei. Liste. Ich bin Stress 74. auf dem Dach. Rooftop Rumble. Das ist einer, wo so viel RP kannst, oder Geld kannst irgendwie. Ah ja, genau. Und 3000 RPs fast. Hast du 75? Nein, 74. Ja, okay. Ah, schade, schade. Scheiße, ja. Ja gut, also, das wär's wieder mal gewesen. Erfolgreich. Wir wünschen euch eine gute Zeit und bis zum nächsten Mal. Adieu. Ciao zusammen.